Essen, das wir doch wirklich alle hassen, Part 1. Und ja, Leute, Halloween ist vorbei. Ihr müsst euch jetzt an meinen neuen Skin gewöhnen. Starten wir auch schon mit diesen Keksen und ich kenne halt Real Talk niemanden, dem die schmecken. Also ich will euch ja jetzt nicht verurteilen oder so, aber mir schmeckt das halt selber nicht, weil einfach diese Kombination zwischen Frucht und Keks passt für mich nicht. Dann Lakritze und es gibt 2 Arten von Menschen, die Lakritze hassen und die es wirklich lieben. Und ich gehöre zu der ersten Kategorie. Sorry, aber das schmeckt halt nicht. Dann diese Gurken auf dem Burger, das ist einfach Gurkenverschwendung, weil das isst halt gefühlt niemand. Gurkenverschwendung. Klasse Wortschatz, Sophia. Dann Ananas auf Pizza. Also ich kenne halt niemanden aus meinem Freundeskreis, dem das schmeckt. Also ich find's okay. Ich würde es halt jetzt nicht bestellen, aber ich finde, es gibt Schlimmeres. Das war's dann auch schon